Guten Abend, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer. 7:30, kurz nachgedacht, aus der Stadtpfarrkirche St. Georg in Höchstadt. Heute vor unserem Marienaltar hier im rechten Seitenschiff unserer Kirche. Heute Abend wird unser Subsidiar, Pfarrer James Nangachiwetil, die Besinnung für uns, für Sie zu Hause gestalten. Ich finde das ein schönes Zeichen der Verbundenheit. Pfarrer James ist schon weit über 20 Jahre hier in Deutschland, in unserem Erzbistum, und war knapp 20 Jahre auch Pfarrer in Weißendorf, in der Nachbarschaft sozusagen, und verbringt nunmehr hier in Höchstadt seinen Ruhestand, wo er durch seine priesterliche Mithilfe unser Seelsorgsteam sehr unterstützt. Ohne die Hilfe von indischen Priestern und auch Ordensschwestern wären wir im Erzbistum Bamberg und auch in vielen anderen Bistümern Deutschlands schon längst seelsorglich, pastoral und liturgisch kollabiert. Deshalb sind wir sehr dankbar für das Wirken unserer indischen Mitbrüder und auch der Schwestern, nicht zuletzt auch durch Pfarrer James hier in unserer Pfarrei. Lassen wir uns durch sein Wort heute beschenken, und morgen Abend lade ich Sie wieder recht herzlich ein. Morgen feiern wir dann unseren Kirchenpatron, den heiligen Georg, und da muss natürlich dann ein Georg ran, nämlich unser Krankenhausseelsorger und Diakon Georg Passek. Nun wünsche ich Ihnen angenehme Minuten, 7:30, kurz nachgedacht. Liebe Zuhörerinnen und Zuhörer, gepriesen sei Gott, der Vater unseres Herrn Jesus Christus. Einmal hat jemand zu Bill Gates gesagt: Sie sind der reichste Mann auf der Welt. Darauf erwiderte Bill Gates: Es gab einen Fall vor vielen Jahren. Als ich jung war, habe ich meine Arbeitsstelle verloren. Danach war ich am Flughafen von New York. Ein afroamerikanischer Junge mit Zeitungen ist in der Nähe gestanden. Ich habe eine Schlagzeile gesehen und deshalb wollte ich eine Zeitung kaufen. Ich habe bemerkt, dass ich kein Geld habe. Der Junge hat bemerkt, dass meine Augen ein paar Momente auf die Zeitung gerichtet waren. Er dachte, ich habe Interesse, eine Zeitung zu kaufen. Deswegen ist er zu mir gelaufen. Er hat zu mir eine Zeitung ausgestreckt. Ich sagte zu ihm: Entschuldige, ich habe kein Geld. Darauf sagte der Junge: Kein Problem, nimm diese Zeitung. Sie brauchen sie nicht zu bezahlen. Ich habe die Zeitung angenommen. Nach 3 Monaten war ich wieder in New York am Flughafen. Und wieder ergab sich der gleiche Fall. Ich wollte eine Zeitung kaufen. Der junge Verkäufer ist vor mir gestanden und hat mir eine Zeitung hingestreckt. Ich habe mich entschuldigt und gesagt, ich habe kein Geld. Darauf erwiderte der Junge: Kein Problem, Sie brauchen sie nicht zu bezahlen. Ich habe mir gesagt, ich muss demütig sein und die Zeitung annehmen. Ich habe es getan. Manchmal habe ich mich an diesen Fall erinnert. Nach 19 Jahren wollte ich den Jungen
unbedingt sehen. Deswegen bin ich zum New Yorker Flughafen geflogen. Nach einem 2 Monate langen Versuch konnte ich ihn finden. Ich fragte ihn, kennen Sie mich? Er antwortete, ja, Sie sind Bill Gates, der reichste Mann in der Welt. Darauf sagte Bill Gates, vor 19 Jahren war ich hier. Sie haben mir 2-mal die Zeitung umsonst gegeben. Können Sie sich an das erinnern? Ja, sagte der Junge. Darauf wieder Bill Gates, ich möchte Ihnen danken und etwas Ihnen schenken. Sagen Sie mir mal bitte, was ich Ihnen schenken darf. Der Junge sagte, Sie können es nie vergelten. Ich habe Ihnen etwas aus meiner Armut gegeben. Und nun wollen Sie mir etwas aus Ihrem Reichtum geben. Mein war ein Opfer. Ihres ist kein Opfer. Wir leben in verschiedenen Ebenen. Deswegen kann Ihr Geschenk keine richtige Vergeltung sein. Jesus Christus hat genau dieses gemacht. Wir lesen im Johannesevangelium, als Jesus am Kreuz gestorben war, stach ein Soldat ihm mit seinem Speer in die Seite. Da kam Blut und Wasser heraus. Das heißt, sein Herz wurde völlig leer. Der letzte Tropfen seines Blutes hat Jesus für unsere Erlösung von Sünde und Tod gegeben. Gott hat es so sein lassen, um alle Menschen ins Herz seines Sohnes einzubeziehen. Weil Jesus uns eine so große Liebe gezeigt hat, müssen wir ihm dies mit Gegenliebe vergelten. Ist das möglich? Der afroamerikanische Junge sagte zu Bill Gates, das ist unmöglich. So auch hier. Das ist unmöglich, denn so groß ist die Liebe Gottes, die Liebe Jesu für uns Menschen. Jesu Liebe ist nicht mit seiner Erlösungstat am Kreuz vorbei. Er lebt noch heute bei uns. Er will in uns wohnen. Genau das, was er seiner Lebenszeit gemacht hat, zum Beispiel körperliche und spirituelle Heilung, will er unter uns machen. Was er damals verlangt hat, verlangt er noch heute, den Glauben an ihn. Damit Sie, liebe Zuhörerinnen und Zuhörer, glaubwürdig sein können, kann ich einen Fall erzählen. Es gab am 23.12.2019 eine Versammlung von Schülerinnen und Schülern in Neu-Delhi, der Hauptstadt von Indien. 3000 Kinder nahmen daran teil. Vor dem Beginn des Programms gab es einen Unfall. Ein Mädchen wollte ihrer Lehrerin Blumen geben. Das Mädchen ist in den 2. Stock des Schulgebäudes gegangen, um Blumen zu pflücken. Während sie am Balkon Blumen pflückte, ist sie hinuntergefallen. Es war ein großes Unglück. Dr. Medicine Arvind Kumar als Referent war in der Nähe. Er ist schnell zu diesem Mädchen gerannt. Er fand, dass der Kopf des Mädchens schwer verletzt war. Sie war bewusstlos und hatte keinen Puls. Eine Ambulanz war sofort da. Das Mädchen wurde zum Uniklinik transportiert. Dabei waren dieser Dr. Arvind Kumar und 3 Krankenschwestern in der Ambulanz.
Dr. Arvind hat zu sich gesagt, dass das Mädchen gleich, das heißt vor der Ankunft in der Uniklinik, tot sein kann. Er hat seine Gedanken der Krankenschwester Cicely gesagt. Frau Cicely war katholisch. Sie erwiderte, nein, das Mädchen stirbt nicht. Ich bete zu Jesus Christus. Sie können in ihrer Sprache beten. Frau Cicely hat das Exerzitienzentrum in meiner Heimatstadt angerufen und um Gebet gebeten. Alle 4 in der Ambulanz begannen, für die Heilung zu beten. Nach einigen Minuten hat das Mädchen schon in der Ambulanz Signale der Heilung gezeigt. In der Uniklinik wurde das Mädchen völlig geheilt. Es war ein Wunder für Professor Dr. Arvind Kumar. Dieser Doktor war ein bekannter Chirurg. Er hat über 10.000 Thoraxoperationen und über 2.000 schwere Brustoperationen gemacht. Um dem Exerzitienzentrum zu danken, sind Dr. Arvind Kumar, seine Frau, auch eine Ärztin, und Frau Cicely, die Krankenschwester, und eine andere Krankenschwester nach meinem Heimatbundesland geflogen. Der Flug Neu-Delhi nach Cochin dauerte mehr als 4 Stunden. Nach der Ankunft haben sie im Hotel übernachtet. Morgens sind sie zum Exerzitienzentrum gegangen. Dort erzählte dieser Hindu-Arzt das folgende: Ich bin 49 Jahre alt. In meinem Leben habe ich nie an Wunder geglaubt. Aber die Heilung des Mädchens war wirklich ein Wunder. Weil ich ein Arzt bin, wusste ich, dass der Tod das Mädchen gleich schon in der Ambulanz ereilen wird. Ich bin Hindu, aber ich sage Halleluja zu Jesus Christus. Darauf gaben die anwesenden 5000 Exerzitien-Teilnehmerinnen und Teilnehmer einen großen Beifall, um Gott zu danken und preisen. Sie haben Halleluja gesungen und dadurch ihre Freude zum Ausdruck gebracht. Ja, unser Herr Jesus Christus kann gemäß unserer Bitte die von Covid-19 Erkrankten heilen. Aber wir müssen an ihn glauben als den Sohn Gottes und als unseren Herrn. Unser sakramentales Leben muss Zeichen unseres tiefen Glaubens an Jesus Christus sein. Ich bitte Gott, den Vater und Jesus Christus, unseren Herrn, ihnen Gnade und Frieden zu schenken. Halleluja. Amen.